Hallo, ich bin's, Nat Heimberg und ich dachte mir, es ist noch etwas Zeit für ein Weihnachtsvideo. Wer mir schon auf Instagram folgt oder auch auf Facebook hat vielleicht gesehen, dass ich zwischendurch mal so Weihnachtsvideos mit Weihnachtsliedern gepostet habe. Es ist die Saison für Weihnachtslieder und ich habe daraus meine eigenen Versionen gemacht. Und darum geht es in diesem Video. Ich bin jetzt hier gerade in meiner Kirche. Wir haben morgen die Weihnachtsgottesdienste. Ich werde dieses Video erst übermorgen posten, damit ihr nicht schon seht, was hier alles geschieht. Aber wir haben Stroh, wir haben einen Kontrabass, wir haben eine Gitarre, wir haben einen Weihnachtsbaum und es wird bestimmt großartig. Deshalb kommt dieses Video erst am 24. raus. Und ich bin jetzt gespannt, ob du diese Weihnachtslieder kennst. Weihnachtslieder frei interpretiert von Nat Heimberg. Gloria in Exerzis Oh, Tannenbaum, oh, Tannenbaum, wie fröhliche Weihnacht überall Tönt durch die Lüfte froher Lasst mich ein, ihr Kinder Ist so kalt der Winter Süßer Süßer die Glocken Nie Wert ging Nun soll es werden, Frieden auf Erden Den Menschen allen ein Wohl Der Heiland ist ge- Hol der Knappe Im Also, ich liebe Weihnachten, ich liebe Weihnachtslieder und ich wollte mich nicht über diese Songs lustig machen Ich fand es nur lustig, weil das ist irgendwie mein Humor und wenn du es nicht lustig fandest, tut mir leid Ich fand es witzig, so bin ich eben Ich frag mich jetzt, hast du diese Weihnachtslieder überhaupt gekannt? Weißt du, welche Songs das waren und was ich da genau bezwecken wollte mit diesen Gegenständen oder so, die ein Wort von diesem Weihnachtslieder oder mehrere Worte sogar ausgemacht haben Und deshalb mach mir ein kleines Spiel unten in den Kommentaren Schreibe auf, wie die Songs heißen und welches Wort ich da ersetzt habe Ganz kurz, nur ganz kurz, aber schreib es auf Und ich werde am 25. Dezember einen Gewinner ziehen und auf Instagram live den Gewinner verkünden und ihm ein kleines Weihnachtslied singen Ich habe sowas noch nie gemacht, aber ich nehme an, dass wir jetzt so funktionieren 4 Uhr nachmittags am 25. Dezember, Schweizer Zeit und Instagram live, ihr könnt mir folgen auf Nat Heimberg ganz einfach und dann werdet ihr sehen, wer gewonnen hat und ich werde diesem Gewinner live ein Weihnachtslied singen Ich glaube, das wird funktionieren und das wird lustig und wenn es dann schon der 25. war und du die Lieder noch erraten willst kannst du das trotzdem machen, ich halte mich immer mal wieder in den Kommentaren da unten auf und werde dir auch zurückschreiben, wenn du mir schreibst Dann würde ich sagen, frohe Weihnachten! Feliz Navidad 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 The bottom of my heart Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Abonniert doch meinen Kanal Abonniert doch meinen Kanal Lasst hier einen Kommentar Und vielleicht ein Like für dieses Video Abonniert doch meinen Kanal Abonniert doch meinen Kanal Lasst mir doch einen Like Und einen Kommentar für dieses Video I wanna wish you a Merry Christmas I wanna wish you a Merry Christmas From the bottom of my heart I wanna wish you a Merry Christmas From the bottom of my heart Frohe Weihnachten Gottes Segen im neuen Jahr Wir sehen uns Ciao Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Tschüss Tschüss Bis zum nächsten Mal.